Jetzt wird's aber Zeit. Gute Nacht, Henry. Gute Nacht, Jan. Alle Augen zugemacht, wir schlafen jetzt die ganze Nacht. Henry? Henry? Henry! Ja! Was ist denn? Hast du das denn nicht gehört? Komisch, ich kann nichts hören. Wie soll sich das Geräusch denn angehört haben? Na so. Ich glaube, ich weiß, was das ist. Ja, ich auch. Das ist ein Känguru. Ein Känguru? Das glaube ich nicht. Ein Känguru macht doch nicht so ein Geräusch. Ja, vielleicht hat das Känguru was in seinem Beutel, was so ein Geräusch macht. Aber was soll denn das sein? Vielleicht ein Wecker. Wenn man einen Wecker aufzieht, dann klingt das so ähnlich. Aber Jan, warum soll denn ein Känguru einen Wecker in seinem Beutel aufziehen? Na, ist doch logisch. Jedes Känguru hat doch meistens noch ein kleines Känguru in seinem Beutel. Und damit das morgens nicht verschläft, braucht es einen Wecker. Stimmt, das klingt wirklich logisch. Also dann sollten wir vielleicht mal nachgucken, wo das Känguru steckt. Oh ja. Wo kommt es her? Das Geräusch. Vielleicht von da? Oder von dort? Von diesem Ort? So ein Quatsch. Da bei dir? Oder von hier. Also jetzt haben wir wirklich überall nachgesehen und nichts gefunden. Und das Geräusch höre ich auch schon länger nicht mehr. Na, dann können wir uns ja jetzt wieder hinlegen. Gute Nacht. Gute Nacht. Henry! Na, was ist denn jetzt schon wieder? Das Geräusch kommt von dir. Von mir? Ja, ist das Känguru vielleicht unter deiner Bettdecke? Nee, da ist nix. Ja, aber es hat so gemacht. Jetzt wird mir alles klar. Ich hab geschnarcht. Ach so, geschnarcht. Dann war das gar kein Känguru? Na, das hab ich mir ja gleich gedacht. Na, dann kann ich ja jetzt auch beruhigt schlafen. Gute Nacht, Henry. Jan? Jan? Jetzt höre ich das Geräusch auch. Aber ich kann's ja gar nicht sein, weil ich bin ja wach. Vielleicht ist es doch ein Känguru. Was meinst du, Jan? Jan? Schläft schon. Tja, dann muss ich ihn wohl morgen fragen. Diese 3 erwarten euch morgen Abend. Guten Abend. Das Thema Flüchtlinge beschäftigt uns auch heute wieder intensiv. Die Bundesregierung will Kinder und Jugendliche, die ohne Familien zu uns kommen, besser auf die Bundesländer verteilen. Tunesien sperrt sich gegen die Rückkehr von tunesischen Flüchtlingen, deren Asylantrag hier abgelehnt wurde. Und auf ein Flüchtlingsheim in Böhlen ist gleich zweimal geschossen worden. Mehr dazu um 19:30 Uhr bei MDR aktuell. Jetzt sehen Sie erst mal Ihre Ländermagazine.
Aus diesen Häusern bei Grimma müssen die Bewohner vielleicht bald aus.